Also servus, habe ich Derek. Freue mich, dass ihr wieder eingeschaltet habt bei der Janka Filmschmiede. Ja, jetzt war ich schon lange nicht mehr online. Keine Zeit gehabt zum Video drehen. Und heute bin ich nicht alleine unterwegs. Heute habe ich einen Andreas Würfel dabei mit seinem Sohnemann und Florian. Und heute wollen wir mal ein bisschen bei der Hütten, was ich aufgehoben habe, irgendwas Leckeres zum Essen machen. Ja, Dosenfutter, was sonst. Also viel Spaß, wenn ihr Lust habt, kommt mit. Ohne so übel machen. Oh, der ist schön. Schöne Gang geht man das. Der war genial. Der war doch gut. Das ist auch viel schöner wie davon. davon. Da können wir schon einen Kocher herstellen. Passt genau. Super, oder? Können wir dann noch mal ein Stückchen Führig. Also das mit der Hütten wird halt nichts. Die schaut ein bisschen besetzt aus. Und da glaube ich, verzupfen wir uns lieber. Jetzt haben wir den schönen Baum da gefunden. Das schaut doch geil aus. Die längste Hausbank der Welt. Ja, heute gibt es Königsberger Klopse. Also aus den Dosen mit feiner Kapernsoße und Kartoffeln. Dabei habe ich die Buschbox XL mit dem Brennpaste und mein Solostov Outdoor Kochgeschirr. Kleine Sache, funktioniert. Schauen wir mal, was die zwei machen. Da gibt es erst einmal einen Fichtennadelteer, oder? Ja, jetzt gibt es erstmal einen Fichtennadelteer als erstes, weil der muss dann ein bisschen abkühlen. Und in der Zeit, wo der abkühlt, da machen wir dann dabei unser, was haben wir denn dabei? Uncle Ben's mexikanische Reispfanne, gibt es richtig würzig scharf. Schmeckt aber narrisch gut, haben wir schon mal probiert das Ganze. Super. Und ja, zu zweit gerade so eine gerechte Portion für jeden, eine kleine Portion halt gerade richtig. Ja. Und ich habe 800 Gramm Dosen, weil ich wieder nicht satt wäre. Schauen wir mal. Heute haben wir die absolute Profiküche. 3 Brenner im Einsatz. So schaut der Brei aus. Direkt überrascht. Der Hand einmal, zweimal, dreimal, viermal, 4 Klopfehren drinnen. Das sind aber schon. Jetzt habe ich keinen Meterstab dabei, sonst hätte ich es ausgemessen. Aber 3-4 cm Durchmesser haben die schon. Passt. Kapern sind drin. Und Kartoffeln. Passt. Da haben wir einen vierten Kocher auch noch dabei. Das ist jetzt der M71. Der ist vom Carlos empfohlen worden und daraufhin haben wir uns auch zugelegt und sind echt begeistert. Ist ein Schweizer Armeekocher, so ein kleiner, der hat unten so ein Blech gleich mit dabei, was man dann, machen wir nochmal gleich auf. Flori, darf ich dir das mal geben? Genau, sieht man, oben ist die Brennpaste drinnen und der Aufsatz, der kommt dann da oben drauf, ist wunderbar passend und man kann gleich einen Topf draufstellen
und wirklich ein Top-Gerät. Alles in einem Brenneraufsatz und ja, man kann da so 2 bis 3 Mal durchaus einen guten Fichtennadeltee damit brauen. Sehr ergiebig. Keine Sache. Der geht mir ab. Den brauchst du noch, Helmut, da. Nein, der kocht nichts. Der ist nicht teuer, nein. Der kocht jetzt schon. Wie lange will ich den kochen lassen, Andi? Ja, den soll schon gut durchziehen. So 5 Minuten darf der kochen, dass er einen richtigen Geschmack kriegt, weil sonst schmeckt er narrisch wässrig. Also 5 bis 8 Minuten kochen und dann noch mal ein bisschen ziehen lassen. 5 Minuten, dann hat er den optimalen Geschmack. Okay. Ja. Da haben wir schon viel experimentiert auch. Also wie gesagt, der kocht auch schon. Fichtennadeltee. Kommen da ein paar Hungrige daher, oder? So, ich glaube, das klang. Das klang, oder? Lass uns einmal gescheit sehen. Super. Einfach ein paar YouTube-Videos. Aus der Küche. Jetzt haben wir Besuch gekriegt. Hallo. Ich bin gehört, die schöne Hütten da, aber heute wollen wir eigentlich nicht stören. Also haben wir gesagt, Habt ihr Spaß, gell? Ja. Genau, habt ihr recht. ja, aber irgendwann machen wir miteinander mal ein gescheites Kochvideo, oder? Ich habe mit einem Chef da so geredet. Und dann uns da ein bisschen Wasser noch. Du hast das Opinel-Messer, Das oder? ist das Opinel und zwar das, was rosten kann, also das Ah, Kohlenstoffhaltige und das kannst okay. du brutal schärfen. Das Ah, erreicht ja. eine Wahnsinnsschärfen, also Victorinox. super, gell? Mit allem drin. Also ich glaube, Messer hat jeder gute dabei. Also zum Sauabstecher glauben sie nicht. Dann geht's schon los. Und da rein wir das einmal rüber. Und der Flori darf einfüllen, ich halte es fest. Herrlich. Ja, apropos Karl Heger. Heute habe ich ausnahmsweise sogar mal einen Kaffee dabei. Gell? Heute haben wir einen Jakobs 2 in 1 dabei und den werden wir heute schmecken lassen. Trinken wir auf die, Carlos. Carlos sein Markenzeichen. Nein, den habe ich auch nicht dabei, ich habe einen Fichtennadeltee. Aber die hat er gut. Aber ob er so schmeckt, das ist das andere. Ich bin gespannt, was du sagst. Die trauen wir Gesund nicht. schmeckt. Wir lassen es überraschen. Also Prost. Prost. Ja, ich brauche den Zucker. Bin ich ehrlich. Ah, okay. Ja, Aber man kann trinken, der schmeckt sehr gut. Fichtennadeltee zum ersten Mal. Dann Fichtennadeltee. Darf noch ein bisschen aufkochen. Da gibt es bei uns auch den Fichtennadeltee. Oh, jetzt schauen wir mal. Also nicht gleich alles so wie Kugel. Da ein bisschen wässrig aus, gell? Der Onkel Benz geht auch gut. Und wir machen einmal einen Kaiserschmarrn. Das habe ich mit dem Chef geredet. Einen Kaiserschmarrn wollen wir mal machen bei der Hütten. Tiroler Kaiserschmarrn, gell? Genau. Wenn ihr irgendwann Lust habt, Wir wollten noch fragen, wie euer YouTube-Kanal heißt. also ich bin Janka Filmschmiede, steht da drauf und das ist der Andreas Würfel. Okay, danke. Ja? Abonnieren nicht vergessen. Lass mich schlecht. Ja, und du ist der schöne Tiefensee. Ich glaube, das kann man jetzt mit der Kamera nicht so gut sehen. Oh, und schwarz schaut es aus. Oh ja, jetzt kommen richtige Wolken daher, gell? Aber sind wir schon noch fertig, wenn wir ihn kochen. Also die Klopse schauen schon mal gut aus. Und schmecken tut es auch gut. Saugeil.
Ja, 4 Hackfleischbällchen haben das. Weich, schaut auch gut aus. Die Pfanne schaut gut aus, oder? Die brutzeln richtig schön. Ja, nur 2 Minuten, dann ist fertig. Müssen wir noch ein bisschen umrühren. Ja, die Senfreis sind super. Reinbringen. So. Brudelt auch. Das ist auch bald fertig. So, die Reispfanne ist fertig, jetzt lassen wir es uns schmecken. So, meine Königsberger Klopse sind auch fertig. Dann darf ich sagen, Also einen guten, gell? Mahlzeit. Gut, Mahlzeit. Lasst euch schmecken. Sau gut. Also, das ist das Schöne, jeder hat was anderes dabei. Also ich finde das genial. Im Freien schmeckt es halt dreimal so gut, gell? Das Super. Ist einfach so. Kann man essen. Mal probieren nächstes. Super. Ich erst nur. Schmeckt genial. Ja, Das ist ja so. die Reispfanne ist gut würzig, gell? Die ist richtig würzig. Die schaut sehr gut aus. Aber tauschen teile ich jetzt auch nicht. Ja, wie gesagt, es hat lange jetzt keine Videos gegeben. Es war halt immer stressig. Und das Wetter hat auch nicht gepasst. Ja. Weil wir wollten eigentlich schon von Carlos damals ein Video drehen miteinander, aber leider nie was geworden. Also es war echt unglaublich, oder? Das war das erste Mal, gell? Zur VA vom Carlos wollten wir uns eigentlich treffen, gell? Und dann war es Genau. wieder so schlecht und dann haben wir es leider verschieben müssen. Und jetzt dann nur 2, 3 Mal, wo wir eigentlich schon ausgemacht haben, einen Termin, gell? Immer Regen, War Wochenende Regen, Regen, Regen. Aber heute hat es geklappt. Umso schöner, dass es Super. passt halt, gell? Bei uns gibt es ja auch noch Kassel und so, gerade auf Nacht. Ja, ich glaube, es fängt zum Ring an. Auf alle Fälle schmeckt sehr gut. Und schaut mal beim Andi rein, Andreas Würfel, der Link steht unten in der Infobox. Lasst ein Abo da und auf alle Fälle was schön. Ja, von meiner Seite das Gleiche. Es fängt jetzt leicht zum Tröpfeln an. Also wir werden es dann bald zusammenpacken. Essen haben wir dann eh bald fertig. Passt zeitlich genau. Und ja, schaut auch beim Helmut rein, Jankas Filmschmiede. Ein absolut empfehlenswerter Kanal. Da kann man wirklich wunderbare Videos anschauen. Und ja, macht es gut und bis zum nächsten Mal. Servus. Ja, machen wir schon weiter. Aber dann wir oben mal schön.